Das ist wirklich malerisch. Das könnte man malen. Das ist die Urwaldtanne, die ist 600 Jahre alt und ist ein Nationalerbebaum.